Na mal an, zack, boom, let's go. Okay. Was geht, Freunde? Wir reagieren heute aufs Kanye West-Album. Ich bin todmüde, deswegen hab ich gar keinen Bock auf ein Intro. Wir gehen rein, slums up, folgt auf Instagram, Twitch, alles da, reinkommen. Ich bin jeden Tag live, 18 Uhr, ihr wisst Bescheid, Freunde. Wir gehen rein, ich bin in den Namen meiner Kräfte. Halte, wir gehen rein, slums up. So, meine Damen und Herren, dann lass ich einfach so die Ansicht. Dann lass ich die Ansicht einfach so ein Gutes. Okay, Freunde, ich würde sagen, kurzer Call ist Kanye West, der da ist so ein Tor. Digga, Bruder, er hat, guckt euch mal das Cover an, Digga, warte mal. Guckt euch mal das Cover an, Bruder. Einfach wieder seine Chaya so nackt. Ich sag, Chad, der hat so einen ganz komischen Fetisch, der Typ. Ich sag, der hat so einen ganz, ganz komischen Fetisch, Digga. Das kann nicht sein, dass er seine Frau so rumlaufen lässt, Digga, das ist zu krass. Das ist zu krass. Cover größer, ihr seid down bad. Okay, Freunde, wir gehen rein ins erste Lied, würde ich sagen, oder? Ich würde sagen, wir gehen rein ins erste Lied. Stars, wir gehen rein ins erste Lied, Chad. Stars, let's go. Chat, ich glaube, ich habe die früheste Gänsehaut der Welt. Gib mir den Guinness World Record Eintrag, wirklich. Gib mir den Guinness World Record Eintrag, Digga. Ich habe die früheste Gänsehaut der Welt. 11.14 Uhr, Mordok. Bitte keine Pausen, bevor ihr mich jetzt schon, also bevor ihr mich gleich therapiert, ich muss pausieren, Freunde, sonst kann das immer gesperrt werden. Deswegen atmet bitte, danke. Ich wünsche, ich weiß, wie ich bin drauf-t enabling. Wenn ich mich platformen Greetings jetzt sein soll, ich bin drauf-t çekkauern. thrust das Gänsehaut der Welt. Zombie, du sch treating es belief son, alles Matt. Das ist mirוח nicht gesperrt. Das ist mir note, dass ich anfassen bin. Wir haben versucht, einen Tag erfolgt der Welt. In jeder不會 vers...... In jeder Planung. Ich kommun. Hallo. Wir wissen, was Anthony teachers? Das ist mir …… Bruder, ist das nur bei euch so laut? Und geht das so in euch rein gerade? Chat, geht das gerade so in euch rein? What the fuck? Diese Beat, Bruder, oh mein Gott. Das geht gerade in mich rein. Ich setze mich gleich auf den Saskia. Also ich würde sagen, super Intro, Chat. Ich würde sagen, super Intro, was sagt der Chat? Ich würde sagen, es ist ein sehr, sehr episches, geiles Intro. Das gibt mir sehr, sehr viel Hype gerade aufs Album, ernst. Weil ich liebe, was man bei Kanye Westheimer-Fans diese Production, Digga, zu hat. Zu hat. Aber gibt euch das nicht so ein bisschen Donder-Vibes mit diesem Chor und so, Chat? Gibt das nicht so ein bisschen Donder-Vibes mit diesem Orchester-Chor und so'n Scheiß? Das ist schon so ein bisschen diese Donder-Vibes von, wisst ihr noch, diese Orchester-Chor und so, aber ich feiere das über, ich feiere das über. Aber, Chat, ist ein gutes Intro, jetzt sind wir wach, Chat! Chat, wir sind, ich hab' Besuch. Halt doch deine Fresse, Mann! Okay, Chat, sind wir wach oder sind wir wach? Wir sind wach, okay, wir gehen rein ins nächste Lied, Chat, Keys to Life, Slums Up. Jo. Keys to my life, wir gehen rein. Slow down, you on your way to an overdose, plus these texts getting way too emotional, way too much time alone. Told the guys, you know I'm heading home, I got a trauma bond, look at what I stumbled on. Another nigga chillin' on your couch with pajamas on, thought I was the only one. How dare you have a nigga in your house eating Papa John's, where you get that money from. Looking at how far we come, I bought your first faster run, guess we had an awesome run. Das geht schon hart, Digga, ja. Das geht schon hart! Digga, ich feier so eine Musik, ne? Das ist so, Bruder, das, Chat, heute Abend, wenn ich heimfahre von, wenn ich draußen war und so, Digga, das Lied, oh mein Gott, ich werd mich spielen wie Kanye selber. Ever since I lost my mom, you was like my foster mom, hold me like your only son, hold me like the homies in the sky, when they hold their guns. Hold me like a trophy in the sky, when they know they won. Wasn't it always this way, wasn't it always this way, putting it on. Warte mal, Chat, bin ich irgendwie dumm, oder ist der Mix noch nicht so irgendwie gefinished oder so, oder ist das extra so, oder mach ich jetzt hier ein auf Tubo, Digga? Check da mal, was ich meine. Also, wisst ihr, was ich meine so ein bisschen? So von dem Mix, also das Gemixte so mäßig, extra. Denkt ihr, es ist extra, oder? Weil, ich kann mir auch vorstellen, also, ich bin mal gespannt, wie es sich anhört auf Spotify und so, aber das ist gerade so richtig so, ne? Das ist irgendwie so, okay, aber vielleicht ist es auch extra, damit die Stimme so hervorkommt, aber ich feier's. All on display, using up all your sick days, put up with all my mistakes, listen to all my mixtapes, supposed to be always this way, supposed to be always this way. Couldn't it all be so simple? I could have used the last part for the intro. How it sound when you got Yeezy over Timbo? From Uptown, but now she rocking Yeezy's over Timbo's. Like you don't see me beating on your window, like Chief, Chief in the kitchen with the Beaties in the endo. But that was me, when I was burning CDs from my friends though. Now I can't just take it on the chin like Jay Leno. Now everybody want the info, these bitches want the pencode, these niggas swear we kinfo. And I'm busy with a jizzy, getting gentle, if I gotta pay for it, I'm a driver like a Rento. Der spittet hier einfach runter so, der Bruder, geil, geil. Feier! You already know my MO, is you ready for the VIMO? You already know my demo. You already know I'm impulsive. And another baby is my end goal. I wanna give you the keys to my life, save my life to my life. I wanna give you the keys to my life, save my life to my life, yeah. Wer ist das, Chad? Wer ist das? Aber wisst ihr, was mich auch, was ich auch ein bisschen feiert, Chad? Ich bin ja, ich weiß viel India Love. Okay, Shoutouts an sie und so. Äh, aber das Geile ist, Chad, ich hab mich ja gar nicht, also ich hab mich, das Album hab ich nicht richtig gehört, außer ein, zwei Lieder davor und ich weiß nicht, welche Features hier drauf sind. Für mich ist das grad voll random, ne? Okay, Chad, was sagt ihr, Gutsding? Gutsding 1 bis 10, wir gehen rein ins nächste Lied, Paid. Ich muss sagen, keys to my life ist tranquilo. Ist auf jeden Fall hart, feier ich. Also kann man machen, also kann man auf jeden Fall hören. Also das Album auf der Autofahrt heute wird wahnsinn, Digga, wirklich. Das wird wirklich sehr, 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 sehr lecker. Okay, Chad, nächstes Lied, Paid. Also Bruder, aber es ist wirklich so diese Donda-Vibes jetzt schon wieder, ne? Also es ist wirklich diese Chor und Orchester, voll krass. Und jetzt, warte in eure Hüfte! Digger, bevor ich jetzt hier gleich ein Breakdance mache, oder? Bevor ich jetzt hier gleich Bock habe zu tanzen, Junge, was geht denn ab? Geiler Vibe, Bruder. Was sagt der Chat bis jetzt, Digga? Ach du Kacke, Bruder. Lauter geht nicht, Bruder. Hart, hart, hart. Lauter geht nicht, Bruder. Was hat? Runnin' place. You ain't runnin' with the strays no more. Aktion. You don't have to put on. Yeah, I got that shit on. Give me something to spend on. Aktion. You don't have to put shot with the red light. I got it put with it, stuff in the headlights. Fuck the lane. Do you right? And your girlfriend think I'm dope? Really, thanks. Oh, geil Digga, es haten hier Leute im Chat Leute sagen L-Song und so What the fuck Digga, hört euch das mal öfter an, Bruder Das ist, für mich ist das ein Ding mit Dicke, Bruder Das höre ich mit dem Auto an, Digga, und tanze da Digga, das höre ich mit dem Auto an Und wacke mit dem Lenkrad, weil ich so tanzen muss, Digga Das ist super Baby, you're the hottest in the city Woooo! You got my intention when you're with me All the spread is spinning, got us dizzy Dollars all she do it for I thought it's cash You shake that ass Get that up front Just throw it back It's just a job And that's a shame You made it plain You keep on saying I'm just here to get paid I'm just here to get paid Yeah I'm just here to get paid I'm just here to get paid I'm just here to get paid Chat. Es ist so früh für eine Beleidigung. Aber das ist ja, wow, Alter. Das ist ja, Bruder. So ein geiles Lied. What the fuck? Alter, das ist super, Chat. What the fuck? Alter! Wow, geil! Let's all get paid. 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 Digga, das Lied ist zu... Also das Lied feiere ich bis jetzt schon. Also, boah. Das Lied feiere ich Todes, Digga. Chat. Digga. Das Ding, boah, das geht sehr hart. Das ist jetzt sehr, sehr geil. Sehr, sehr geil. Freunde, macht auch schon mal, wenn ihr Bock habt, die TikTok-Clips ready, Alter. Spam TikTok-Clips, markiert mich und ich reposte ein paar, weil am Ende des Monats gibt's den Clip des Monats-Accounts und der kriegt 100 Euro von euch. Deswegen, fleißig seid auf TikTok. Okay, wir gehen ins nächste Lied, Chat. Talking. Wie fandet ihr paid? 1 bis 10? Ich will mal ein paar Meinungen sehen, weil es ist halt immer, ne? Warte ab Karneval, Bruder, Herz. 2, 8. Ich merke, die Meinungen sind unterschiedlich, aber für mich ist das Ding hier wirklich ne 9, Bruder. Ich hab so Bock, das jetzt im Auto zu hören, Digga. What the fuck? Okay, Chat. Talking. Slums up, slums rein. Ah, das... Ah, okay, nee. Das kennen wir ja schon, Chat. Das ist ja schon released, stimmt. Das ist ja das mit North. Das können wir ja überspringen, Chat. Ihr habt's ja auch alle gehört, oder nicht? Ihr habt's alle gehört? Ich will jetzt hier wieder nicht beleidigt werden. Das haben wir ja schon alle gehört. Das ist ja schon draußen. Haben wir schon alles gehört. Ich fand das Lied aber auch geil mit North, Digga. I love it, yeah, we gotta... Okay, back to me, Freunde. Back to me. Back to me, wir gehen rein. Das Lied geht 5 Minuten, what the fuck. Das ist Tam-Mein-Karne-Beat. Das ist Tam-Mein-Karne-Beat, Bruder. Das ist Tam-Mein-Karne-Beat, Bruder. Das ist grad Tam-Mein-Karne-Beat, Bruder, wow. Okay, jetzt, okay, warte mal, Bruder, wow. Was ist das? Welches Ding ist das? Welches Ding ist das? Dieses Oh my god, oh my god Na na na, I'm a legend Das ist das, ne? Stiga, stimmt Der Flow halt mäßig, nein, das ist ja der Flow So mäßig, dieses, ähm, an, checkt ihr was ich meine? Ja, Legend, Drake, genau, Drake, Legend Der Flow vom Ding so ein bisschen, ja Man hört richtig hin, man This is shit that make rap niggas mad Them think they cool niggas mad Bad bitches more bad You shoulda bought them all ass Tell me where we at I put nerves on the map Now this urk on your bitch Did I do that? Run, run, run Run, run So, das ist so, glaub ich, so dieser Akane, so wie man ihn, weißt du? Digga Das ist geil, digga, boah Starker Beautiful, naked, big-titty women just don't fall out of the sky, you know Yeezy, how you doin', huh? Yeezy, how you doin', huh? Fire Fire, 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 fire Fire Beautiful, big-titty, but naked women just don't fall out of the sky, you know Tell me how, you know I've been searching high and low And I can tell you one thing Beautiful, big-titty, but naked women just don't fall out of the sky, you know Tell me how, you know I've been searching high and low And I can tell you one thing Beautiful, big-titty, but naked women just don't fall out of the sky, you know Ahhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhh Just don't fall out of the sky, you know Sky, you know Wir sind im Dunkel, Chuck, wir sind im Dunkel Wir sind im Dunkel They so valuable I've been searching high and low And I can tell you one thing Beautiful, big-titty, but naked women just don't fall out of the sky, you know Boah, Bruder Bruder, wie geht das Ding denn rein, Lan? Wie geht das Ding denn gerade rein, Chad? What the fuck? Alter, dieser Beat, diese Production, Lan Schon sehr krass Ich dachte kurz, ich bin in Warzone, guter Call Aber boah Let's keep zonin', let's keep floatin', let's keep moanin' Girl, I know that it ain't over In the morning you'll be runnin' back to me Heart was broken, I am frozen, now you're glowin' This is more than just a moment Also, ich find Tai Dollars auch, muss man einfach sagen, Digga, super, also, sein Ding Seine Stimme und so, das find ich matcht so krass mit Kanye seiner, Chad, oder bin ich dumm? Das matcht so krass mit Kanye seiner, oder bin ich blöd? So krass, Digga Ist das Freddy-Chat? Bruder, Freddy Gibbs, Bruder, er rappt da rein, Digga, feier ich Harte Wurst, Bruder, er klingt wie Jader Kiss, AMK Jetzt hast du Toten rausgehört, Lan Aber Freddy Gibbs ist schon, Digga, also, wer den Freddy kennt, hab so ein paar Lieder früher immer von dem gehört Aber das, der, der geht hier, das bittet hier, feier ich Bruder, oh hallo Also, Bruder, wer hier gerade Freddy Gibbs L schreibt, Digga Setzt euch mal auf eine 3-Liter, Digga, was geht denn ab? Bruder Wie er hier ist, Bruder, also, was willst du mehr, Junge? Wahnsinn Wahnsinn Sehr gut! Out of the sky, you know So keep vibing, ho And you know, there's facts You can fact check it I'm from the crack era When niggas run off and work It don't bring it back I'm standing there to play Your whole catchin' boss Like a back catcher Beautiful naked, big-titted women Just don't fall out of the sky, you know Gutes Lied Gutes Lied, Chat Nächstes Lied ist Who Dread Richtig geil Wisst ihr, was ich bei Karni Am Atom des Feier Das war auch schon bei Donda so Bruder, der Typ Der holt aus seinen Features Immer das Maximum raus, Bruder Der könnte hier jetzt, Chat Irgendein 0815 Feature reinhauen Es wird trotzdem abgehen irgendwie Weil er, ich weiß nicht wie Aber er macht so irgendwie Keine Ahnung Er macht so irgendwie Achso, Chat, kurze Info für euch Damit ihr auch mal so So einen kleinen Einblick habt, Chat Damit ihr so einen kleinen Einblick habt Von Daniel Slump Ähm Daniel Slump Sein dritt Account SlumpLights Bei dem ich ja so auch mal Im Monat so 3.000, 4.000 Euro verdiene, Chat Gott sei Dank Ja Ganz kurzer Call für euch So damit ihr mal checkt, was so abgeht Du kannst aktuell keine Einnahmen erzählen Ich wurde einfach aus dem Einnahmenprogramm rausgeschmissen Geil Kann einfach kein Geld mit dem Account verdienen Ne, oder? Ja Weil YouTube irgendwie einen Fehler gemacht hat Aber mein Netzwerk kümmert sich drum Das wird denke geklärt Aber trotzdem, Digga Das ist einfach Jetzt überlegt mal, Digga Was, also Wie ich in den Arsch gefickt werde zur Zeit Kluge Longa Haha Kluge Longa Direkt kluge geschickt Er hat auch direkt geschrieben Und Das wird aber Montag oder so geklärt, Chat Bis dahin Ehrenamtliches Ding Okay, Chat Machen wir weiter Hutrad, habt ihr Bock? Habt ihr Bock? Hutrad, ich hab gehört Erste L Mit der Einstellung gehe ich nicht ins Lid rein Bin jetzt mal gespannt Hutrad, so Ich sag Hutrad Ich sag Hutrad Bin ich Holländer Ati Vanille Das war's. Boah, Digga, was geht hier ab, der Beat, Digga. Also das ist eine Sache, die ich bei... Das ist eine Sache, die ich bei Kanye übertrieben feier, Digga. Leute schreiben schon Jesus in den Chat und so. Er bringt immer einen Vibe von seinem alten Album und so rüber. Ich feier das übertrieben so. Digga, der Beat. I shot, I scored. I took it off the board, headboard. I boom. Nigga. Nigga. She fell in love with the sword. I sliced, I diced, I hit it from the back. Whore. Whore. Einzige, was ich mir als nervig empfinden kann, Chad, wenn man sich das öfter anhört, ist dieses Hoodread im Hintergrund. Checkt ihr, was ich meine? Dieses Hoodread, Hoodread, Hoodread. Ich sag, das könnte irgendwann auf Dauer nervig werden. Und Beat ist zu laut? Ja, Beat ist überlaut, aber das könnte auf Dauer nervig werden, sag ich. Das ist kein Song, den ich, glaub ich, jetzt so krass oft hören würde. Aber an sich nix verkehrt, also geht schon gut rein. Aber, Digga, wenn ich hier noch einmal eine Nachricht lese von 999 Mirko, Digga, mit seinem Juice World Arsch, der hier L schreibt, Bruder, schiebe ich dir das ganze Goodbye God Riddens Album in deinen Arsch, Junge. Junge, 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 diese Oh, da mir fack mich so ab. Na, GM die hören, Junge, nervt mich. She told me put my heart. Your feelings When your toes try to touch the ceiling Having safe sex Of course Unlock the door About all the things that you could dream of Yeah, that brought us to Catch me on your what? Catch me on your what? Catch me on your TV Catch me on your TV Catch me on your TV Bwah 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 I know that I've got a nice whip But I hope that me and you could be on watercourt Ne, look What make a Real ref taker Real ref shaker Do that with what I'm on Das geht schon sehr gut rein, Chat, Alter. Das geht schon Das geht schon gut rein, Dicker. Ich sag ehrlich Catch me on your TV Ne, war nicht gleich, ne? War nicht gleich, Chat. Aber dieses Hoodread fackt ab. Ja, das ist valid. Aber war nicht gleich gerade, ne? TV I'm a gave up, 9-1-1 Let me call my savior Jesus on the main line Brand new t-shirt Don't make me stay mine Drink so much She throwing up my gang sign Throwing up my gang sign Throwing up my gang sign Ich sag ehrlich Lied ist nice Aber wie gesagt Dieses Hoodread könnt Denker auf Dauer abfacken Ich denke Es könnt auf Dauer abfacken Das Hoodread, Hoodread, Hoodread Aber Chat, kurze Props, Digga Ans Album wieder Das Album hat nur 16 Songs, Digga Wahnsinn Das Album hat nur 16 Songs, Chat Wichtig, wirklich Weil ich kann Bruder, ich kann das nicht tanken Wenn ein Album so 20, 30 Songs haben Chat, das geht nicht Für mich ist Chat Für mich ist Aber es kommen auch drei Teile Was? Wie? Wie es kommt Es kommen noch zwei Teile Wie? Watcher 1, 2 und 3? Nee, oder? Stimmt, das ist ja Watcher 1, Digga Oh mein Gott Ja, März und April Nee, das wusste ich nicht mal Alter, wie viel wird das denn dann? Everybody nicht drauf Krass Ich denke, das kommt dann Vielleicht in Zukunft Weil die Sample-Probleme haben Aber what? Free Reactions Chat Ich leck mir die Finger Morok Ohi Ohi Crazy, okay Okay Chat Ich würde sagen, wir machen weiter, oder? Do it? Habt ihr Bock? Was sagt dir 1 bis 10 Was sagt dir 1 bis 10, Chet Hoodred? Oh Digga, wenn ihr wüsstet Chat, ich habe Bruder, ich hab wirklich Irgendeine Joggyhose aus meinem Schrank gegriffen Morok Ich sitze hier mit einer Skinny Bracka Lacken Ich sitze hier mit einer Skinny Bracka Lacken Abgenommen, Bruder. Hört auf jetzt. Guck, Teil-Dollar-Signs Instagram. Da stehen Release-Dates. Warte mal, echt? Teil-Dollar-Signs. Hier. Out now, wo steht das denn? Vultures, da-da-da. Ach, keine Ahnung. Ja, bei seinen Posts? Ah, egal. Okay, Chad. Wie schnell ist der auf Insta? Bruder, weißt du, wie schnell ich auf Insta bin? Hä, in seinem Post? Ah, Vision hat Beistau... Okay. Ah, hier, Chad. Danke, Vision. LOL. Denkt ihr, das ist Cap-Chat? Denkt ihr, das ist Cap oder das ist Real? Denkt ihr, das ist Cap-Chat oder denkt ihr, das ist Real? Lack, du Hurensohn-Kamera. Ich hab 1600 Euro für dich bezahlt. Fixier, du Hurensohn. Also, am 9. Februar? Okay, das macht ja sogar Sinn. Am 8. März und am 5. April. Crazy. Erste Vultures hat sich ja jetzt schon verschoben. Ja gut, ich mein, vom Post her stimmt's. Okay, Chad. Wir gehen ins nächste Lied. Do it. Wir gehen ins nächste Lied. Do it, Chad. Seid ihr down? Seid ihr down to fuck? Okay. Do it, stay wack. Do it, smell fresh. Can I feel your deuce through the late text? Just go real. Stay wet. All the goozers. Do it, girl, watch. Can she go next? Get a light song. Tell her, watch this. When I make you cream, I'ma talk shit. When you fuck back, then you got grip. Take your tongue out. When you get your spot hit, I just wanna... All this money on the floor Bruder, what the fuck? What the... Bruder, what the fuck? Oh mein Gott. Es ist Nipsey Hussle Chat, oder? Ich hab's schon im Chat gesehen. Also wir haben hier Nipsey Hussle auf dem Song, hab ich gehört, ne? Digga. R.I.P. Nipsey, Bruder. What the... Und YG? YG und Nipsey Hussle? Crazy. Bruder, weiter rein da. I stack a jacosie in my back. Call me 06 coach. What's sadin? Tryna make a movie. Just touch down. Feeling like Loshi. Fuckin' on Tish. Fuckin' on Suzy. Don't scram a night with this Uzi. She just wanna drink. Do a little juicy. Beat it all night. Beat it all night. I be on Gorilla, go on Kimbo Slice. I be with the killers, need to pay your funds. Try me once, you gon' pay with your life. All these times on me. Wish I said that you don't want it all. Bruder! Bruder! Ey, das ist insane. Ey, ich muss nochmal über Run It Back Chat. Krieg ich ein Run It Back im Chat, Digga? Ich hab Besuch, Digga. Aber es juckt mich nicht. Ich krieg ein Run It Back, Digga. Das war das grad für ein Einstieg. Blitz, I be with the killers, need to pay your funds. Yes, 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 yes. Try me once, you gon' pay with your life. All these times on me. Wish I said, bitch, throw it up. Heard you got a man but he ain't like us. Your bitty bins ain't doing enough. No, it's all on me. This might make you fall in love. Telling your friends you found no one. And I'm like, who? And I'm like, what? All this money on the floor. Oh! Make a drop to a toast. Spin it up, pick it up real slow. Do it, baby, do it. Das ist bis jetzt mein Ding. Das ist Chat bis jetzt mein Favorite, Bruder. Der geht so rein, Digga. Slums up, slums rein, Bruder. Wirklich. Oh mein Gott. Das war's. I just bought my bitch a bitch, hä? So ne richtige Kanye-Line, Digga. So ne richtige Kanye-Line, Digga, what the fuck? I just bought my bitch a bitch. Digga, das Lied ist so hart, Alter, what the fuck, Bruder, das ist, das ist so top mit schwer. We done made a mess, they gon' have to clean for weeks. All this money on the floor, 10 racks, throw it up, watch how I do it. Make a drop to a toast, bend it up, pick it up real slow. I do it, baby, do it. Off that work, ice like a Jacuzzi. In my back, call me 06 Gucci. What's happening? Tryna make a movie. Do it, do it. She got the low fast, she finna lose it. Fuck her from the back, goin' stupid. Pullin' out the tracks, she got a glue in. Any, many money, no she choosin'. Fuck her like a lover, I'm confused. She don't wanna go home, she refusin'. Hit it off the tray, buy that pussy boy. Top boy, I ain't the little one. Thugged out, bitch, niggas better get a gun. I'm him on the B, on the biggest one. It's hot, been a party, I'm finna kill the fun. Man denkt sich, Chad, ey, das Lied wird nicht krasser, ne? Es wird immer krasser, Bruder. Kanye misst nie, Bruder, Chad, also. Das Lied geht so hart, Bruder. Es geht so hart wie meine Morgenlatte gerade, aber ich kann nicht aufstehen, weil Real Talk, ihr würdet aktiv meinen Schwanz sehen, wirklich. Krass. Also ich lüge nicht, Chad, wenn ich sage, dass der Song für mich nach dem ersten Mal hören und ich verteile es nicht gerne, eine 10 von 10 ist. Also ohne Spaß, der Song ist für mich nach dem ersten Mal hören, eine 10 von 10 und ich sage das sehr selten. Also, Bruder, der Sound, der gefällt mir zu krass. Das ist irgendwie so ein Soundchat. Ich weiß nicht, wie man es beschreiben soll, weil, Bruder, man muss einfach sagen, Kanye, Musik ist halt einfach wirklich Kunst, das feiere ich übertrieben. Das ist für mich so dieser, dieser Song gibt mir so ein 2014 bis 2016 Vibe, so ein bisschen vom Ding her. So dieses, so Hip-Hop-mäßig, ein bisschen so, keine Ahnung, wie ich es beschreiben soll. Dann noch aber so modernisiert, auf den so, okay, checkst du? Aber so ein bisschen so irgendwie der Zeit angepasst, keine Ahnung. Was, Bruder? Ja, wer checkt, der checkt. Aber so der Zeit angepasst, so dieser, das ist so ein Sound, der mich an damals erinnert, so ein bisschen, aber an die heutige Zeit angepasst. Voll krass. Okay, Chad, ich sage, viele Leute sagen 10 von 10, fühle ich, bin ich bei euch, muss sagen, jetzt Paperwork, Chad, Paperwork? Modernisiert, meinst du? Ja, komm, ich bin Teilzeitstudent. Paperwork, Chad, wir gehen ins nächste Lied. Let me get my paper right, then come out, let's play tonight. Let me get my paper right, then come out, let's play tonight. Back on that for the paper. Benjamin Frank, that's my neighbor. Deep in the night, let's get dangerous. We ain't had to type to point fingers. She took the pipe, now she famous. It's plenty paper in rotation. Let's pick a private location. It's a no relation vacation. Let's roll. Went crazy, now let's go amazing. You can pick out your favorite purse. Bitch, better get your paperwork. Back on that for the paper. Back on that for the paper. Back on that for the paper. Bruder, Chad, ist das ein TikTok-Edit-Musik, Ding, diese Brasilien-Funk, Digga. Da, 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 da. Digga, das ist diese Brasilien-Funk-TikTok-Musik. So geil, Digga. Das ist diese Brasilien-Funk-TikTok-Musik, Bruder. Geil, Digga. Digga, das ist genau der hier, Chad. Wirklich. Das ist wirklich. Das ist genau der, Chad. Wirklich. Brasilien-Funk-Morok. Das ist genau der, Digga. Digga, Chad, kann jemand ein TikTok-Edit von mir machen auf dem Beat, Junge? Diggaatisch. Back on that for the paper. Back on that for the paper. Hey, das ist ein。 Baby, chill. Don't worry about that. You don't need a real job. Forget about all the problems. You can go call your mama. Tell her you married to the mob. This one is a real vibe Lay back, enjoy the ride Lay back, enjoy the ride Bruder Digga, das kommt zu hart, Chat Also ich weiß jetzt schon, Chat, die ganzen Gymfreaks werden sich auf das Lied stürzen Digga, das ist zu krank, also das ist ja geisteskrank, Chat Ey, Chat, wirklich, macht euch einen Screenshot, wie ihr hier gerade im Chat seid Weil wir witnessen gerade aktiv Geschichte History Wir erleben gerade Geschichte, Chat Wow Gibt eine Giga-Chat-Vibes, fühle ich Fühle ich Playback, enjoy the ride Playback, enjoy the ride Playback, enjoy the ride Paying you, I'm late for work My excuse, I pay for twerk She prefer we play in Turks Playback, if you don't play with her No, drunk off eggs, it was supposed to be perks Let me get my paper right Say she the voice who she's supposed to be dirt Then come out, let's play the night How about I ask you this question first Yeah, yeah What you gonna do for this, baby Bruder, wie gut passt der drauf, Chat? Warte mal, wie gut passt der drauf? Aber auch seine Stimme und so, Bruder Wie gut passt der gerade auf das Lied und wie gut, Bruder, hä? Auch seine Stimme und so, wie er die so irgendwie ein bisschen höher und so, wisst ihr, was ich meine? Hä? Hä? Aber, Bruder, wisst ihr, das meine ich, Bruder, Quavo klingt hier auf dem Part besser als auf seinem kompletten letzten Album, Bruder Das ist zu krass, wisst ihr, was ich mir vorstelle, dass wenn du mit Kanye zusammenarbeitest, der sagt dir, Bruder, mach mal den Part nochmal, mach mal den Part nochmal, der sagt dir, mach den nochmal, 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 Bruder, bis er perfekt ist So krass, Digga, also ich finde den Part zu krass gerade What the fuck? Songswitch, Chat, wie fandet ihr, wie fandet ihr Paperwork, Chat? Zu viel der Beat, ich fand den Beat richtig geil Ich will gerade ins Gym gehen, Chat, wirklich Ich sag das aber auch nur so, um ehrlich zu sein Ähm, wie fandet ihr den Lachs, Chat? Geisteskrank? Ja, neun, acht, achteinhalb War schon sehr, sehr gutes Ding, sag ich ehrlich, Digga Sag ich sehr, sehr ehrlich, Digga, also Retalk, bin ich euch offen und ehrlich, Chat, Retalk Okay, Chat, für alle, die es noch nicht getan haben, lasst jetzt Alle kurz ein Follow da, Freunde, ich will kurz Ding, kurz Hack, kurz Hack reinholen, Chat, ich muss mir kurz Hack reinholen, Samu, danke für ein Follow Mert, danke für ein Follow, Simon, Aaron Sir Elie Geller, Bob Vize, danke schön für ein Prime, Julian Dankeschön, Maxi, danke schön, Botname Dankeschön, danke, das ist Hedrick, danke, Game Master, danke, Baba Dankeschön für die ganzen Follows, Freunde, lasst alle Gerne ein Follow da, gerne ein Follow auf Instagram da lassen Und auch gerne ein Follow bei Stickys Und Devota lassen meine Brands, Freunde, vielen, vielen Dank An mein Unternehmen, Robin, danke für den Sub DJ Jackson, danke schön, Leandro, finde Easy, danke schön, Freunde, so einfach geht's So einfach geht's, Freunde, Luca, Kadir Dankeschön, Freunde, Dankeschön, Dankeschön, Dankeschön Vielen, vielen Dank für die Follows Chumpy Twitch, C1D, danke schön, Freunde, ihr werdet hier auch Immer angezeigt im Bildschirm, so Dankeschön, Freunde, der Producer von Paperwork Song Ist das der Producer Meanwhile DJ Rocker was in tears Overcome with emotions that Kanye sampled his work on Paperwork, Brazilian funk on Vultures I had just laid down to go to sleep And I swear I asked God for a way And now all of a sudden I wake up and see this Und er hat einfach geheult Aber Real Chat, das ist Real Chat Das ist Real, Bruder Das ist wirklich, das ist Real Chat Das ist wirklich Real Chat Das ist Real, Bruder Ich würde aber, glaube ich, auch heulen Ich sage ehrlich Stellt euch vor, ihr seid DJ oder Producer, Bruder Und Kanye sammelt euren Song Ich würde mies heulen Battery Level Low Nein, mein Headset geht fast leer, Chat Wir machen weiter Mute Mute, wir hören nix Wie, ihr hört nix Hört ihr nix Warte Warum hört ihr nix, warte mal Cap, falsche Ansicht Nee, ist die richtige Hä? Ach, ihr habt recht Meine, meine, meine Okay, Chat, wir gehen ins nächste Lied Burn Wir gehen in Burn rein, Chat Wir gehen rein in Burn, Chat Okay, jetzt hört ihr was Her body like the wild, wild west What if you don't fall down, yeah Riding in the pink eye blends She's all in front of the roof It's a hell of a time Riding like a candlelight Your love is dangerous Your love is, my love is, our love is Ja, Chat, ihr merkt schon selber, der Sommer kann kommen, oder? Der Sommer kann kommen, Chat, merkt ihr selber, ne? Der Sommer kann schon Loki kommen jetzt gerade Burn it like a candlelight Your love is dangerous Your love is, our love is, our love is Who's not entertained by my pain? Who ain't cashed, checked on my name? When my campaign turned to campaign I burn eight billion to take off my chains Burn, baby, burn Sometimes it hurts, I guess I never learned To who would make us turn to CEO of the farm It's now someone's focus sharing with big one Bro, das ist so krass Digga, Riede, das Album ist bis jetzt Chat, Chat Sagt mal Sid, wie ihr das Album findet bis jetzt Wir sind Song hier bei Burn Sag mal, wie ihr das Album findet bis jetzt Bruder, ich sag dir ehrlich, Sid Da sind, Bruder, oh mein Gott Ey, das ist zu krass Digga, ich will dich jetzt nicht zu krass hypen Aber Bruder, das ist gerade Also ich enjoy das behindert, Junge Ich enjoy das zu, Bruder, das ist zu krass Also auch jetzt gerade Burn Chat Das gibt mir so irgendwie so alte Kanye-Vibes Ich weiß nicht warum Ich find das gerade geistesbehindert, Bruder, wirklich Digga Oh ja, gleich fucksam, Digga, da hab ich richtig Bock drauf White dress, ich hab gecheckt, was ihr meint Crazy R-Kelly-Vibes Your love is, my love is, I love is Earn it like a candlelight Your love is dangerous Your love is, my love is Also Bruder, wisst ihr was, ich bin ehrlich, Chat Ich dachte zuerst, Teil Dollar sein wird jetzt nicht so krass Auf dem Album und so kommen Ich bin mir unsicher und so, auch wenn ich ihn feier Aber Bruder, ich find, also für mich ist das eine so krasse Für mich unerwartete, also krasse So Kombi, die so gut kommt Weißt du was, es kommt so krass Ich find, das passt so perfekt, Bruder Die Stimmen zusammen, es ist so heftig 1 bis 10, Schatz Boah, ich fand, das Lied war sehr, sehr geil Es war ein sehr, sehr geiler Sound, Digga Das Lied, das gibt dir so viel Good-Vibes, Bruder Das so mit Kollegen im Airbnb, in der Villa, irgendwo im Urlaub, Digga Teil Loki carried Nee, ich finde beide, ich kann nicht sagen, Chat Ich find nicht, dass einer carried und der andere nicht so Weißt du, was ich meine, weil ich finde, die nehmen sich nichts Bruder, die sind beide zu krass Die sind beide sehr, sehr krass, Alter, wirklich zu krass Also, wow Okay, Chat, ey Ich glaub, das ist ein Lied, auf das hat jeder Bock, Bruder Das ist ein Lied, auf das hat jeder Bock, ne Das ist ein Lied, auf das hat jeder Bock, Chat, oder Auf das haben viele gewartet, Digga Mach die TikTok-Clips ready, Digga Boah, ich hab ein bisschen, Bruder, okay Du bist gerade in dein Bett und du willst jetzt auch abgehen Tobi nix, bitte Tobi nix Up, up, up up, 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 up in the liquor store Get residential, we hit it from the antic Grop I'm tryna fuck some right Now That love huh She tryna fuck some right Now I'm prayin'на Tryna fuck some right Now That wanna fuck, role , helping me to different ? ? Cardi ist einfach so krass Bruder, Cardis Musik ist einfach Zu krass Cardis Musik ist zu krass, Bruder Cardis Musik ist zu krass Es ist zu krass, Bruder Es ist, Bruder Das ist, Bruder Bruder, was ist das? Bruder, bitte ganz kurz. Ich sag ehrlich, mir hätte jetzt hier noch einmal die Hook, also Cardi sein. Das hätte ich noch sehr, sehr gefeiert, Digga. Ach, du Kacke, Bruder, ist das gerade krank gewesen. Ey, jetzt kommen die Chipmunks oder wie? Das ist Elvin Morrock. Hä, wie nervig. Elvin, verpiss dich mal an. Junge, Elvin, verpiss dich mal, Junge. Junge, Elvin, verpiss dich mal an. We coming down, swerving. This the real, not a virgin. I don't care who you fuck, you a virgin to me. You a perv in the meat, baby, perfect to me. Hold my coat, hold my drink, on my own. Don't want me. Sure they want to fuck on, sir. Fuck on me. Suck on me, publicly. The flame, baby, you on fire. The flame. The flame. The flame. The flame. The flame, baby, you on fire. The flame. The flame, baby, you on fire. Is she feeling us up? Is she feeling I'm on this up? I can get you, it's that one plus two. Locked the number and that shit started. What have you got? Fuck, wow, I'm a little hot on sun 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 Dicker, das ist so ein kranker Song Dicker Travis oder Quavo auf dem Song Ich sag ehrlich, Travis, Bruder Ich fand Quavo, sein Part war okay Aber man hat das nicht so geil gefittet Bruder, was war das für ein Song? Ananisiki, Miseo, Sidney schreibt Leck meinen Schwanz Ich lecke ihn Wenn es zu diesem Song ist, lecke ich ihn Alter Ey Bruder, das Lied ist zu krass Wenn es zu diesem Also das Lied ist zu krass, Chat Also für mich, Bruder Ich verteile diese Zahl ungern Aber ich habe sie jetzt auf diesem Album Jetzt schon zum zweiten Mal verteilt Zehn von zehn Also Der Elven Part Okay, Chat, ich sag sogar neuneinhalb von zehn Weil dieser Elven Part fuckt mich ab Aber Bruder, also Run it back Soll ich es nochmal hören? Mein Headset ist fast leer Aber ich höre glaube ich nochmal, Chat Ich hole die ganze Energie aus meinem Headset raus, Chat Ich höre jetzt komplett durch Ohne Pause und so Ohne Pause Ich will jetzt einfach hören Ich will es nochmal hören, Chat Sorry Ich will es nochmal hören Ich bin aus dem Ich bin aus dem Jeff I'ma let it hop on something Shout it wanna fuck, woah I'ma let it hop on something Shout it wanna fuck, woah I'ma let it hop on something Shout it wanna fuck, woah I'ma let it hop on something Right now Shout it wanna fuck on me, I told her, let's go Dressed and all of her face She tryna show Miami, bar her heart before I tote I'm in that GZ, break a shit on my pole Yeah, her black baby's truck Lookin' like my soldier with her All of my vibes and teens Gotta keep them close, they might jump back We might gon' spend the things and clean that hole Before we cool up I'm tryna fuck something right Now, that little hoe she tryna fuck something right Now I'm tryna fuck something right Now, that little hoe she tryna fuck something right Now Baby gon' key me up Well I'm Virgin A virgin Even Jesus ain't Mary a virgin No weapon falling against this weird thing We comin' down swervin' This the real, not a virgin I don't care who you fuck You a virgin You a perv into me Baby, perfect to me Hold my coat Hold my drink On my own Don't want me Shorty wanna fuck on something Fuck on me Suck on me Publicly La flame La flame La flame La flame La flame, baby, you on fire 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 La flame La flame, baby, you on fire La flame, baby, you on fire Now, brown skinned, but you know I had a creamer Trying to chase her back the way I had a screamer She hit the group, just say that nigga had me feed her I'm tryna fuck something right now That lil' her, she tryna fuck something right now I'm tryna fuck something right now That lil' her, she tryna fuck something right now Shawty wanna fuck, whoa I'm a little hub on something Shawty wanna fuck, whoa I'm a little hub on something Shawty wanna fuck, whoa I'm a little hub on something Shawty wanna fuck, whoa I'm a little hub on something Also Chat, ohne Spaß Bruder, ich finde Kali seine Deep-Voice-Stimme Ist eine der krassesten Sachen, die in Musik passiert ist für mich, Digga Ist zu krass, wirklich Also diese Deep-Voice-Stimme ist so krass Die ist so verdammt krass, Bruder Nicht normal, Bruder Das ist, wow Also das ist zu gut Deep-Voice besser als High-Voice, finde ich Gut, wir haben High-Voice sehr viel gehört Mit Deep-Voice kommt nochmal so ein neuer Sound bei ihm raus Der halt einfach Maximum ist, Chat Der halt einfach Maximum ist Baby-Voice, äh, Baby-Voice meinst du Aber das ist zu krass, Digga Okay, Chat, nächstes Lied Wolchers ist ja schon, kennen wir schon Aber Karneval, Chat Karneval? Karneval, Chat Jetzt Karneval 1 Ich bin im Kolosseum in Rom Ich muss gegen Gladiator kämpfen Ich bin im Kolosseum in Rom Ich bin im Kolosseum in Rom Ich bin im Kolosseum in Rom Wie hart geht Rich the Kid, bitte? Digga, wie hart geht Rich the Kid, Digga Und das meine ich, Bruder Wenn es Karneval sogar schafft Ein Rich the Kid krass zu kriegen auf seinen Song Digga, dann musst du einfach sagen Der Typ ist hart Das ist, Bruder Ein Rich the Kid, Bro Das ist verrückt Rich the Kid, Bruder, wow Ich bin im Kolosseum in Rom Das ist zu hart. Chat, ich kann, guck mal, Chat. Ich kann, Chat, ich kann nicht pausieren. Ich weiß nicht, ob das Video gesperrt wird auf YouTube, wenn ich es hochladen lasse. Knurr, Betty. Ich werde es versuchen, hochzuladen, Chat, auf YouTube, aber ich kann nichts versprechen, Bruder. Er ist unter keinem Label, das hat nichts damit zu tun, Vision. Das hat aber nichts damit zu tun. Lädst du bei dir hoch? Warte. Was meinst du, Sid? Ich habe mies Angst, weil ich kann mir vorstellen, dass das Ding gesperrt wird. Ich kann es versuchen, gleich hochzuladen auf YouTube-Chat, ungeschnitten oder so, aber ich versuche es einfach. Also, das ist zu krank. Diese Copyright-Scheiße, ja, ja, 24 Strikes in dich rein. Also, ich versuche es, Chat, aber es kann gut sein, dass der Lachs gesperrt wird, weil ich halt auch nicht pausiere, weil ich keinen Bock zu pausieren. Soll ich den fragen, ob du hochladen kannst? Mach mal bitte am Test. Ey, das ist sehr krass, das Lied. Okay, wir hören weiter. Das ist der Game of Thrones. Easy, not the clones. Elon, where am I rocking ship? It's time to go home. They served us the part, since the day we was born. Anybody pissed off? Gotta make a drink the yarn. Now, I'm Ye Kelly, bitch. Now, I'm Bill Cozzi, bitch. Now, I'm Puff Daddy Rich. That's me, Tumi Rich. Well, I tell you the business. Okay, die Line support ich jetzt nicht. Die Line support ich jetzt nicht, mein Bruder. Aber ich will die Taylor Swift-Line nochmal hören. Ich will die Taylor Swift-Line nochmal hören. I made six Taylor Swifts, das ist crazy. Oh, ho, ho. Rolling on the wrist, I'm a new Jesus, bitch. I turned wilder to Chris. This is for what they did to Chris. They can't do shit with this. Got my kids in a fake school. We ain't... Digga, dieses... Die ganze Zeit von Kali, dieses Knurren im Hintergrund, ne? Hörter das? Das ist so dezent, aber so geil. Jetzt, Schatz, okay. So. Seid ihr bereit? Seid ihr bereit? Seid ihr bereit? Ich bin bereit. Merkt ihr diese Aura, Bruder? Ja. Go, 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 go. Hands so good, she on the road. She a radical carnival. I don't need the impossible. She rioted like a carnival. Been a hug with heaven's flesh, bet she gonna heat me up like a carnival. It's the way I pop my shit. That's not my mood. I'm going barnacles. Moving the feeling like a Jason. Can't get arrested. I make them stop moving. She want a private session. Roll out from the Aces. Mama, Nero. she tied up my name on her titties, yeah, you could bust it, but it's a borrow she didn't back countin' no doors, I was raisin' a borrow she wanna taste your chicken and sweat today, hoe, come back tomorrow if you know it, I know how to hoe, just all the facts, don't have no high toes runnin' around in the lobby, I know that they tied me, havin' like take home she needs a presidential, just to be presidential, hoe, hoe I'm about to buy some dentures, make the hoe eat me for dinner work, work, pay, holla my eyes, I can't I'm about to jump out my body, I'm about to delete I'm about to neuter her body and tell her hoe eat feedin' me the stuff in the bed, tell her hoe gang eat er hat sich auch I'm about to call her, I'm feelin' that hoe, I sleep dollar signs out of my dreams, I don't ever see Z's, wow wow, wow, this way, cover my body like it's a disease, wow wow, wow ich bin am schwitzen, Mordok was ist das für ein geisteskranker Verse von Cardi Bruder, was hat der denn hier gemacht? Scam Aiden Ross weiter, wenn wir solche Parts kriegen, das ist crazy Dicker Riede Riede im Chat Riede im Chat, ich glaub der ist Wichsen ich sag der ist Wichsen, Chat ich sag der ist Wichsen ich sag der ist Wichsen der Song live, Chat, ich muss unbedingt, wenn keiner in die Tour macht, irgendwie rüberfliegen oder so, mir scheißegal ich muss rüberfliegen oder so, anders geht's nicht für mich ich muss irgendwie rüberfliegen irgendwo hin, das ist mir live an das ist zu krass, Chat nimmt das Geld in die Hand, Digga, ich sag's euch wie's ist krankes Lied chat, wollen wir die wollen wir die, wollen wir die Nummer vergeben? wollen wir sie wieder vergeben, Chat? wollen wir sie wieder vergeben? Bruder, ich sag ja, ich geb ihm die 10, Lann oder ich geb ihm behindert die 10 das Lied ist zu krass Bruder, was hat Cardi hier geliefert auch? ach du Scheiße Cardi, bestes Feature jemals also Bruder, das ist eines der krassesten Cardi Features, die ich seit langem, langem, je je gehört habe, Bruder also das ist, Bruder weil das Ding ist, dieser epische Beat dann noch Cardi seine Deep-Voice-Stimme, Digga das ist diese maximale Aura, Bruder wirklich, wow also ich bin schon gespannt auf die TikTok-Clips und die ganzen Dinge und die ganzen Kommentare zum Album was die Leute sagen werden, Digga aber Bruder okay, Chat, ich würde sagen, wir machen weiter, oder? wollen wir Cardi sein Verse nochmal hören, Bruder einmal komplett, Chat, was sagt ihr? ja, ich will auch Cardi sein Verse nochmal hören, Digga ich sag ehrlich haha hahaha Diss Taner Swift Since I had to roll in on a wrist on a new Jesus bitch I turn water to Chris this for what they did to Chris they can't do shit with this got my kids in a fake school we ain't Go, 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 hair so good, she on the road She ride a dick like a carnival, I done did the impossible Go, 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 hair so good, she on the road She ride a dick like a carnival, I done did the impossible She ride a dick like a carnival Thinna up and have me flashback, she gon' heat me up like a carnival It's the way I pop my shit, the hoes not ready, I'm going Broncos Moving the field like a Texan, can't get arrested, I'll make them start moving She want a private session, roll out from the X's when I'm on Mero She tied up my name on her titties, yeah, you could bust it, but it's a barrow Seen back counting up doors, I was raising a barrow She want a tasty chicken and sweat today, ho, come back tomorrow If you know what, I know how to hold, just out the facts, don't have no honchos Running around in the lobby, I know that they tired me, having like ten hoes She needs some credentials just to be presidential, ho, ho I'm out of buy some dentures, make the hoes eat me for dinner What, what, pay, holler my eyes, I can't see I'm out of the gym by my body, I'm ready to delete I'm out of the nut on her body and tell her who to leave Feed me stuff in the bed, tell her whole gang eat It's late, and body, tell me who fucking with we Don't holler Dakota, I'm feeling that hole in my sleep Dollar signs out of my dreams, I don't never see Z's, whoa This way, cover my body like it's a disease, whoa Wow Ah Listen, nothing The I don't Even Maybe I'll Also Guess Goodnight Can Up danach dann T Das ist ein behindertes Lied, Chat. Ich will auf einem Drachen, Dörfer und Städte einnehmen und das läuft im Hintergrund. Und das Wichtigste am Ganzen ist, Chat, Rohat pennt gerade. Der war bis 6 Uhr wach, ist schlafen gegangen und das Album ist 2 Stunden später gedroppt. So wichtig. So wichtig für die Psyche, wirklich. Das ist das Geilste. Ich will nicht seine Reaction sehen, wenn er aufsteht und so sieht. Öh, ist gedroppt. Ja, so wichtig. So wichtig. Ey, Chat, kurz Hack eintreiben, Chat. Kurz Hack eintreiben. Kurz Hack eintreiben. Fan at Fan, danke für den Sub. Kluku, Live, danke für den Sub. Joe, danke für den Sub. Danke für die ganzen neuen Follows, Freunde. Lasst alle, Mann, jetzt ein Follow da. Ganz wichtig, ein Follow da lassen. Kurz vor den 130K, genau, Simo. Marcel, Marcello, Gamer Leo, danke für die Subs, danke für die Follows. Genau so, Freunde. Hack eintreiben, ganz wichtig. Ganz kurz, musst du mir kurz holen, Chat. Gib mir kurz einen Hack eintreiber. Dankeschön, Freunde. Dankeschön, Mats. Dankeschön, Crimson. Dankeschön, Nick. Danke, Gamer Leo. Vielen, vielen Dank, so. So, Chat. Hi, Elif. Hi, Moin. Dicker. Okay, Chat, seid ihr ready? Okay. Back, forgiveness, Chat. Back, forgiveness. Seid ihr ready? Back, forgiveness. Nächstes Lied. Tschüss. You've gone too far You've gone too far Wide awake and I can hear my heart beat Hope he cradles me and locks my heart to see A protector in the lock and a stranger in the dark You don't say anything more Bombay Supplicating secrets But I can't stay I must keep You've gone too far You've gone too far And you should hang your head in shame Also es gibt eine Sache die kein anderer Rapper schafft So ein Vibe zu erschaffen bei Musik Meiner Meinung nach Bruder ich aktives Dickrading gerade Aber Bruder wow Dieser Vibe You've gone too far You've gone too far Some of all the parts that you have taken Or a faction of the parts that made me home Well he was strong Prex bist du hier? Prex falls du hier bist Schreib mal in die Gruppe Fabi soll ein Thumbnail machen Ich schick dir die Datei Wenn du schnell cutten kannst dann hochladen auf meinem Kanal So schnell es geht Non mehr als ich bin Somebody strip You can't sustain Do not go And give me counsel You should make forgiveness Of me You should make forgiveness Thank you You should make forgiveness You should make forgiveness You should make forgiveness Of me By the way Can I can hear my heartbeat Momtana schreibt, wie kann man sowas hören, AMK, setz dich jetzt sofort, Bruder, setz dich jetzt, Bruder, auf dieses Jojo-Morok, und wenn du aufstehst, soll das Jojo so machen in deinem Arsch, mein Bruder, das Jojo soll so machen in deinem Arsch, mein Bruder, wirklich, so ein geiles Late-Night-Lied, Digga, ab auf Flasche mit dem, du warst bis, Bruder, Momtana, du warst, bis gestern warst du noch gebannt, Digga, willst du wieder gebannt werden, willst du wieder den Bann? Aber ich finde, das ist für Late-Night ein sehr, sehr geiles Digga. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Lied ist sehr lang, das Lied ist aber sehr lang, das Lied ist sehr, sehr lang, muss ich sagen. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. king Don't let your moment pass you by Had to go in my whole life 100% covered in ice Put on your phone, cut off the lights Lights Cut off the lights Covered in ice And if I go tonight, know that I lived a lovely life Just make sure my kids are right And it is alright And if I go tonight, just know I lived a lovely life Tell my kids to live their life How they wanna live their life Morrox, spiele ich gerade Elden Ring? Was ist das für eine epische Musik? Was ist das für eine epische Musik? Sehr viel Rot Sechs, stark Sehr viel Rot MacForgiveness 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 God knows not where you are Boah, Boah Digga, das hätte schon viel früher kommen müssen, ja? I will wait, I will wait, I will wait, don't wait I will wait, I will wait, I will wait I will wait Now you wanna be so sad Wanna be with me so bad After driving me so mad Yeah, you know I'm still suffocating on your every line Yeah, you know I'm still waking up with murder on my mind I've been waking up with murder on my mind? Ah, das ist ein crazy Ding hier, wirklich Yeah, you know I'm still suffocating on your every line Auf das Yeah, you know I'm still waking up with murder on my mind And you know Also Bruder, das ist schon ein maximales Lied schon wieder Es ist mir, bei meiner Meinung nach ist mir das Lied zu lang, sechs Minuten Landet niemals im Playlist, guter Call Es ist mir zu lang Dieser Endpart hätte viel früher kommen müssen Und der Song hätte kürzer sein müssen Dann wäre es auf jeden Fall ein geiles Ding gewesen Aber so, keine Ahnung, ist mir ein bisschen zu lang Aber ich glaube, das ist trotzdem so Ist trotzdem auf jeden Fall ein Song, der zeigt, was er drauf hat Production-wise und halt auch mit Stimmen und so Also sehr geiles Ding Okay Good in Klammern don't die, Chad Good in Klammern don't die Also ganz kurz Ich drücke Also guck mal, Chad Wisst ihr, was das Geile ist? Bei Kanye ist ein Album Die sind einfach eine Eine, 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 eine Also du enjoyst die, Bruder So wie bei Utopia damals Wisst ihr noch? Du gehst aufs nächste Lied Und du weißt nicht, was auf dich zukommt Es ist zu geil Oh, I'm alive, I'm alive, I'm alive Oh, I'm alive, I'm alive In the dark of night These thoughts of mine Keep me up all night Got my heart on ice Don't die Don't die Oh, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive On this hopeless night Came a thousand miles To see you smile tonight You'll smile tonight Oh, smile for me tonight Oh, I'm alive, I'm alive Don't die Don't die Oh, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive Just one more time Don't die Don't die Please In the dark of night These thoughts of mine Also Chad, ich könnte mir gerade ein bisschen dazu Ich könnte mir gerade ein bisschen zu dem Lied vorstellen Dass ich jetzt so eine SBC mache Was sagt der Chad? Ich will gerade eine SBC machen zu dem Song Gebt mir so FIFA Musik Bisschen Vibes Also es ist cool Es ist so entspannt Aber es ist so wirklich diese Soundtrack Musik Aber von denen, wenn man es jetzt mit den Einserungsvergleichs hat Bis jetzt ist es nicht mein Favorite So Das ist es nicht mein Leben, ich bin jetzt mit den Einserungsvergleichs hat Ich bin jetzt mit den Einserungsvergleichs hat Ich finde das Lied aber Also man kann es ja auf jeden Fall so auf entspannt Das ist nicht mein Leben, ich bin jetzt mit dem Einserungsvergleichs meine Oder ist es ja o want? Wenn du anniversary bist Kam might das nochmal zu Recht und Kalил Bis zum nächsten Mal Aber brechen Schraml Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Don't die, don't die Für Autofahrten mit der Frau auf jeden Fall. Ja, Chad, Rort kriegt jetzt einen Call. Rort kriegt jetzt einen Anruf auf euer Ding. Ich gebe Rort jetzt einen Anruf. Ich bin noch... Der wird niemals aufstehen, Chad. Der wird niemals aufstehen. Ich weiß, der pennt. Ich weiß, der pennt. Ich versuch's zweimal. Nein, Rort pennt, Chad. Der ist am pennt, Digga. Der ist am pennt. Okay, Chad, nächster Problematic. Vorletzter Song leider schon. Ja, Bruder, was war das gerade, Digga? Bound, habt ihr auch gerade so gerade direkt diesen Vibe bekommen? Bruder, deswegen war ich so schock. Alter. Bruder, ich war... Alter. Ich war gerade richtig. Warte, wir hören nochmal von Anfang an, Alter. All I do, they do, gets easy, set the trend. And we in this bitch again, time to get rich again. Show your motherfucking hands. They looking like prey. I guess that's why they praying. And when you flying private, it can't be no delaying. When I speak my mind, it's gonna be some lawsuits and furniture moving. And I gotta haul through. Like when you be moving, I gotta fly out Japan. Just to be secluded. They did. No damage. Would I give them no chances? Even if they get a chance. Here's panic. Like they know Spanish. High brand all of these clothes. Heavy tantrum I throw. Make an anthem for hoes. This is my life, not a quote. I feel like I'll be the murder, murder. Fucking only beat you never heard of, heard of. I'ma take all my baldies to Giorgio Baldi. Sto my dick a party. Chat, chat, wie die Träne? Was siehst du, Chat? Was siehst du, die Träne? Was siehst du, die Träne? Was siehst du, die Träne? Das ist krass. Ich wollte gerade pausieren und was dazu sagen, Bruder. Aber wow. Also wow. Also wow. Einer hat in den Chat geschrieben, halt die Fresse. Warte, den muss ich kurz snipen, Chat. Halt deine Fresse. Achso, der hat nur so Dick Rider. Kabeljau kriegt einen Bann. Ich dickride dieses Lied. Hauptberuflich, Bruder. Das ist so krass. Ey, Chat, wow. Und fast, it's time to come up. Black out. Passin' out and then she wakin' up. All that racist is a preference. And my bitch lookin' like a reference. Don't I make the rules like a referee? Come get on your knees, shawty, I got knees. She a loud mouth. I need a sign and seal. A couple brand new deals. Gotta get this shit off my chest. I got some shit to spill. Passin' out in the A's. Nigga, deal with it after. I just fuck the world raw. She need a morning after. Chat, wie kommt... Wie kommt diese Dinge im Hintergrund? Diese, ähm... Wie heißt das Instrument? Wie heißt das Instrument? Buh, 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 buh. Das ist kein Saxophon. Trompete, Trompete. Digga, wie krass kommt diese Trompete im Hintergrund? Alter. Das ist also so ein schönes Lied, Chat, ne? Posaune, Trompete, sowas. Ja, Posaune hätte ich auch eher gesagt, ne? Ich hätte auch eher Posaune gesagt. Digga, ich finde das zu krass, das Lied bis jetzt gerade. Oh mein Gott. In the morning after. And I quote, it's only one go, let you have your fun, no. Run the block like my tumbo, you had it on loan. Every day in New Jersey, on my way to New York. I was late to every meeting in my Queens tunnel. But all the hoes in Hoboken know. If I seat you outside with the open toes, you might get you a trip to the Poconos. You might have to tell your man a Pinocchio. That was a jokey joke. That wasn't nowhere near as funny when you brokey broke. Crying at high school over a high school bitch. And she's still in the dark taking night school bitch. Look at how we made it like we might will bitch. Wish somebody would have warned us when I was 15. My soulmate wasn't born yet. African king in a different time. We get multiple wives too, just at different times. Picture this. If every room got a different bitch. Do that make me a penigamist? Without the deals, I guarantee I'm still nigga rich. Shit is fucking ridiculous. Wow, I'm just kidding. I'm just kidding, I'm just kidding, I'm just kidding, I'm just kidding. That would be a really, really, really bad. But we'll see what King for a lead is. But, Chad, I say to now, I believe this album will be this year hard to top. Wow. Really, wow. Wow. Bruder, das ist so krass, Chad. Und es werden ja noch zwei Teile von dem Ding kommen. Music von Cardi. Okay, gut. Music von Cardi wird, glaube ich, auch mit dabei sein, Bruder. Aber können wir jetzt mal ganz kurz darüber reden, dass einfach, also für mich, ich küsse Drake sein Herz und so, ne? Ich will jetzt auch nicht diesen Vergleich ziehen. Das sind zwei sehr krasse Rapper. Aber Drake könnte niemals so ein Album machen. Niemals. Brüderlich. Niemals. Also, das ist, also. Wow. Also, wow. Brüderlich, das ist zu krass gerade, wow. Ticker. Drake bockt für fünf Tage, dann tot. Besser hätte ich es nicht sagen können. Für mich. Wir hören weiter, Chad. Nichts. Letztes, letztes Lied, Chad. Chad, bevor wir ins letzte Lied gehen, natürlich noch einmal schnell Hack reinholen. Und Freunde, ich versuche diese Reaction heute noch auf YouTube hochzuladen, für die, die es verpasst haben. Schneider, danke für den Sub. Big, danke für den Sub. Banker, danke schön für den Sub. Für die Follows, danke schön, Chad. Danke schön. Bytalks, Leon, Kadi, danke schön, Jiggy Nana, danke schön, J7. Und Freunde, für die, die es noch nicht getan haben, geht alle rüber auf Instagram, lasst jetzt ein Follower da. Dann seid ihr auch immer up to date mit dem, was passiert. Und verpasst die zukünftigen Streams nicht, Freunde. Ich bin morgen um 18 Uhr wieder live, damit ihr Bescheid wisst. Und immer auf Instagram Folge da lassen. Okay. Was wollte ich noch sagen? Das war es eigentlich, Chad. Wir gehen ins letzte Lied, oder? Wir gehen ins letzte Lied. Ich liebe dich, ich liebe dich auch, mein Bruder. Meiner, Chad, meiner, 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 meiner. Chad, wir gehen ins letzte Lied. Wir gehen jetzt ins letzte Lied, Chad. King. Untertitelung im Auftrag des ZDF für funk, 2017 Bruder, was ist das für ein... Still the King, Bruder. Wisst ihr was, also... Wow. You don't have to take those sets right now! Shut the hell up before you get it out! And I'm still... Crazy. Bop over at the semi. And I'm still the King. They thought headlines was my crit like, bitch! Hat er wirklich gesagt, crazy, bipolar, anti-Semite, and I'm still the king is crazy? All that word of mouth couldn't take me out, ha, ha, after all of that, your kids in the house going crazy Cause I'm still the king, still the king, still the king Deadlines, I gave a shit like, still the king Also Chad, das ist, also das Outro King ist auch sehr gut, muss ich sagen, ich hab nichts gesagt Problematic wäre genauso gut, das ist, Bruder, daran merkt ihr einfach, Chad, das Album, dieser rote Faden, Bruder Das hier, dieses Intro, das Outro, das ist ein Erlebnis gewesen, dieses Album, Bruder Und ich sage es euch, das ist einfach, ey, das ist so ein gutes Album, Bruder Also ich muss sagen, das ist so ein gutes Album, Chad, wow So ein krasses Album, also Bruder, ich find das zu krass Ich find das Album zu krass Ey, das ist, was sagt der 1-10-10-Chat? Ich muss sagen, das Album ist für mich, ich bin ehrlich, Chad, ne 9-9,5 Also, sorry, also das ist, ich find das Album ist flawless Ich find das Album flawless, Bruder Ich will nicht 10 von 10 geben, weil das ist schon sehr, sehr krass, so, ne, aber Ich geb dem Safe eine 9,5, so Ja gut, auf die 0,5 kommt's auch nicht an, ne, aber Bruder Ich fand, das war ein wahnsinniges Album, Chad Ich fand, also, beste Release seit Jahren, Bruder, ich find das zu krass Utopia oder Vultures, lass uns das Album erstmal noch ein bisschen hören Aber ich muss sagen, vom First Listening Experience, ein wahnsinniges Album Also, da hat Kanye einfach wieder abgeliefert, muss man sagen, Chad Und ihr wart bei dieser Reaction dabei, Chad Ihr wart einfach bei der Reaction dabei Wisst ihr warum? Weil ihr Macher seid, Chad Diese Reactions hier, auf Alben und auf Songs und so Ist eine der liebsten Sachen, die ich mache Ich liebe es, so krass Bruder, das ist zu krass Hat richtig, richtig Bock gemacht Also, Thai Dollarsign und Kanye haben hier abgeliefert, wie sonst was Das ist so ein krankes Album So ein krankes Album Und wir haben's zusammen erlebt, Chad, so geil So ein geiles Album, wirklich Wir haben's zusammen erlebt, so geil Ach, so geil, wirklich Ey, Chad, ich werd mich jetzt darum kümmern, dass das Video online kommt Auf YouTube, die Reaction, für die, die's verpasst haben Slums up in den Chat, Slums up in den Chat Slums in, Slums up, Slums out Slums up in den Chat, Freunde Slums up in den Chat Alle auf TikTok Clips machen, Freunde, gebt euch, wirklich Clips ballern auf TikTok Ey, Freunde, wenn euch diese Reaction gefallen hat Lasst ein Video gerne liken, Kommentaren ab Oder lasst mich eure Meinung zum Album wissen Und Freunde, kommt immer gerne in die Streams Ich bin Sonntag ab 18 Uhr wieder live Und ich bin montags, dienstags Donnerstags, freitags, sonntags immer live Ab 18 Uhr, 19 Uhr, so um den dreht Folgt auf Instagram, da nichts zu verpassen, Freunde Und dann streamen wir mal zusammen und haben Spaß Ich küsse eure Herzen, Freunde, Slums up, passt ruhig auf Echt, Bruder, das Album-Chat war zu krass Eineinhalb Stunden pure Action, Freunde